Kratos besiegte Ares. Und so wurde der einst sterbliche Krieger der neue Kriegsgott. Doch viele der anderen Götter auf dem Olymp mieden Kratos. Für sie war es Blasphemie, dass ein Sterblicher zum Gott aufgestiegen war. Kratos aber lag nichts an der Gunst der Götter. Seine neue Familie waren die Krieger Spartas. Und die blutigen Schlachten lenkten ihn von der Vergangenheit ab. Kratos, mein Herr! Eine weitere Stadt wird fallen! Bald werden alle vom Ruhm Spartas hören! Genug, Kratos. Mit jeder zerstörten Stadt wird der Zorn des Olymps wachsen. Bald wird es mir nicht mehr möglich sein, dich zu schützen. Ich brauche dich nicht! Vergiss nicht, dass ich aus dir einen Gott gemacht habe, Geist von Sparta. Wende dich nicht von mir ab. Ich brauche dich nicht. So lässt du mir keine Wahl. Kratos verwandelte den Schmerz seiner Erinnerungen in Hass. Hass auf die Götter, die ihn nicht von den Albträumen seiner vergangenen Taten erlösen wollten. Und so zog Kratos nach Rhodos, um der belagerten Stadt den Todesstoß zu versetzen. Athene! Du wendest dich gegen mich? Yeah.
Let's go.